Ey, Mann. Du nicht. Das Heulen. Wäre etwa mein bester Rekord gewesen. Nein, nicht ganz. Auf die Bester Jacke Rekord, gekotzt aber hat der auch noch. Gell? Gell, grusig. Ja, no. Alle drei gleichzeitig am Brennen, das ist schon mal ein Bild. Ja, aber der Jano mich hat geschossen. Was ich? Ey. Okay. Ah. Also, Ich schau, ob das Brennen schaffen. Ah, warte Schau schnell, mal Jano, Chat. Was? Das ist im Chat. Aha. Ey, Jano, bist du vorher oben gewesen? Kann das sein? Ja. Ja, warum tust du nicht den oben? Ja, hab mich nur gefragt, ich tue nicht den nächsten Mal gleich wieder oben, wenn ich. Ja. Ich hasse es, wenn man beim Schreiben etwas am Schreiben ist, dann stirbt man. Ey, Das ist aber irgendwie echt unlogisch. Mir ist erleichtern. Au. Au, au. Der Gelb da soll auch mal Platz machen. Tschüss zusammen. Hey. Warte nur da. Schring! Ah! Verdammt. Sorry zusammen, mein Headset ist ein bisschen im Haus. Geht. Was? Dein Headset ist im Haus. Ja, hast du nicht so eins? Rage Mode. Nee, tust du noch nicht. Okay. Boah. Wieso regt mich das jetzt geht's so auf? Bravo! Hat er mich genial Chat gesehen? Ja. Oh. Es war lustig gewesen. Merci. Apple verbrechen. Ja. Nein! Ja! Ich komme nie über die Scheiße. Ey. Okay, das ist jetzt scheiße gewesen. Eben, dann einfach Folgen überspringen. Ja, aber zuerst kurz anklicken. Dass wir Ja, ist doch einen so. einzigen View mehr haben. Merci, Einfach. Lückum. Wow. Jönu, hat der Dave das Video schon, also Video schon gesehen? Nein. Was? Ob der Dave das Video schon gesehen hat? Nein. Nein. Nicht. Ja. Ich geh mal Hast du es und ich kann wenigstens gesehen? Ja, du hast du es wenigstens gesehen? Ja, und übrigens, falls der Zuschauer, der extrem viele, irgendwelche Vorschläge habt, dann könnt ihr es, also für Games oder so, wo wir sollen spielen oder zeigen oder Let's Play oder was auch immer, dann Risen könnt ihr's- 2. Risen 2. Oder auch Adventure Map, die ihr habt gemacht Ja, wo wir- Jönu, du also- kannst auch gerne ein Singleplayer-Let's Play machen, wenn du Bock hast. Nein, Risen 2 habe ich erst gerade bestellt. Ist geil? Ja, sie können ja eigentlich auch, ihr könnt eigentlich auch Adventure Maps selber machen. Die können wir schon mal Let's Playen, wenn sie uns gefällt. Je nachdem, wie lange wir bei der noch dran sind und unsere Nerven verschwenden. Wie lange sind wir noch dran? Oh, ich habe wieder mal geschafft. Okay, jetzt Dann kommt jetzt. überleben wir eh noch. Scheiße. Ey, Dömo, Nein! Nein! hure Cheater, Dömo. Dann Ist nur das Fire Rest. sieht's Ja, aus, eine Idee. sieht's im Chat aus, als wärst du hure gut. Oh nein, ich darf nichts sagen. Manu. Manu, er wird so böse. Nein! Gell, Dömo? Ich würde nicht zu fest so. Easy. Oh. Warte schnell. So. Hey, Janu. So, Halleluja, jetzt kommt der scheiß Leiter. Also. Also. Ja. Wow. Ey! Mann, Giel, das wird so langweilig zum Zuschauen. Weißt du nicht? Zum Glück habe ich meinen Eltern gesagt, sie sollen die Tür nicht auftun, sonst würden sie sich vielleicht ein bisschen fragen. Ja. Ja, Fabian, wir essen. Fick dich. ja. Was, Fabian, wir essen? Wer hat das gesagt? Nein. Jetzt bin ich wieder bei Leitern. Und du verzeihst wieder. Hör auf. No. Ich will es sehen. Also. Du bist so. Oh, ich bin nicht creative. Was ist das jetzt gewesen? Dominik, kann ich fressen? Gibt's zu essen? Ja. Du musst doch nicht fragen, ob das bei mir irgendwelche undefinierbare Hintergründe. Ja, dein Headset spannt noch ein bisschen um. Ja, aber. Ist wieder. Hängt's dir wieder im Haus? Ja, lass schon. Wir haben das Headset im Haus. Nein! Wieder. Ich höre jetzt vielleicht die Macke vertaut und so. Oh, Kollege. Also, Babu, jetzt sag, das ist der Trick bei dieser Scheissleiter. Ich weiss auch nicht, letztes schaffe ich so nicht. Ich muss mal schnell irgendwelche Einstellungen treffen, um wichtig zu tun und so. Also. Weil es